Moin moin zusammen! Ja, wie ihr seht, sind wir angekommen. Und zwar im Bodlierschkop Game Private Game Reserve. So, irgendwie in der Richtung. Wir gehen heute auf unsere erste Safari und sind sehr gespannt. Ja, voll. Genau, also wir haben noch gar keine Safari gemacht hier in Afrika. Und ja, wir haben uns jetzt entschieden, dass wir rumkutschiert werden in so einem offenen Jeep. Und wir sind natürlich sehr gespannt. Wir hoffen mal, dass wir ordentliche Tiere vor die Linse kriegen. Ja, bestimmt. Dass wir ein bisschen was zu sehen kriegen. Und ja, wir sind hier untergekommen in einer Zeltlodge. Die zeigen wir euch natürlich gleich mal gerne. Dann geht's auch schon gleich los. Also Ja, in einer Viertelstunde. In einer Viertelstunde. Geht's direkt schon los mit der Pirschfahrt. Ja, dann würde ich sagen, bis gleich. Hier nochmal gucken. So, hier Sonnendeck. Und das ist dann hier einmal der Ausblick. Schön, schön. So, hier ist das Haupthaus, hier vorne, mit Restaurant. Ja, und da gehen wir jetzt mal hin und treffen uns um 14:30 Uhr zum Sonnenuntergang, Sonnenuntergangspirschfahrt oder Sundowner Game Drive, wie es heißt. Oh, das haben wir noch gut hingekriegt jetzt. Ja, Kätzchen. Zeitlich. Da. Wir haben schon das erste Wildtier entdeckt. Ein Stubentiger. So, geht los. Jawohl. Nice to meet you, all of you. So my name is Innocent, not guilty or not yet. So it's a game drive, it's a safari, so at some point it's gonna be a little bit bumpy. So in this reserve, we don't have a chance to see the leopard. So even though we have the other four, so it's not always a guarantee. You know, it's always a chance, okay? So the reserve is a little bit big. It's about 5,000 hectares of land. And those animals, they are free roaming animals. So yeah, all what I can say to you is to say good luck. Ja, also wir haben hier 8 Elefanten, 4 Männchen, 4 Weibchen. Und der älteste Elefant ist 52 Jahre alt. Und ja, schwanger werden die so alle 6, 7 Jahre so circa. Das sind die Wasserböcke, die wir hier sehen, also junge Männchen. Die heißen deswegen so, weil sie halt viel Wasser benötigen. Also das heißt, wenn man die sieht, dann weiß man, irgendwie ein Wasserloch oder eine Wasserquelle ist irgendwo in der Nähe. In der Nähe so 2 bis 3 Kilometer. 2 bis 3 Kilometer so circa.
Ja, wir sind zurück von Und der... sind total von den Socken. Also Ja. ich fand's toll. Ja, auf jeden Fall. Also kann man wirklich nur empfehlen. Also Genau. wir haben so viele Tiere gesehen. Also wir haben Richtig. es gibt ja diese Big Five. Das ist ja einmal dann der Löwe, der Leopard, der Elefant, der Büffel und das Nashorn. Genau. Davon haben wir 3,5 gesehen. Genau, weil wir haben gesehen den Elefanten, Ja, wir haben gesehen das Nashorn, genau. Den Büffel den Büffel und der halbe. das Gepard. Nicht Genau, den der- Leopard, aber den Gepard. genau. Die sehen sich sehr ähnlich. Auch mit Ah, Part. Ja, ist auch eine Großkatze. Genau, aber auch sehr niedlich. Ja. Aber eine Katze halt. So niedlich. Ja, der Löwe war nicht zu finden heute. Die haben hier in dem Park halt 2 Löwen, aber die waren heute nicht aufzufinden. Genau, und Leoparden haben sie grundsätzlich gar nicht, also von daher. Nee, aber dafür haben wir andere Tiere Genau, gesehen, wir also haben Zebras Zebras. gesehen und Giraffen Genau. und... Ich habe noch eine Mücke gesehen. Bei mir Nee, auf die dem- hast du nicht bei gesehen. mir Die auf hab dem ich Kopf. gesehen. Ja, nee, war auf jeden Fall sehr, sehr cool, sehr schönes Erlebnis. Ja, kann man sich ja, ich sag mal, es ist unsere erste Safari, ist für uns natürlich jetzt komfortabel, sag ich mal so, dass man Fragen stellen kann und natürlich einiges erfährt über die Tiere und ja, also, aber man kann auf jeden Fall nochmal eine Selbstfahrer-Safari kann man nochmal in Ja, Angriff nehmen. das ist Ne? mit Sicherheit ein ganz Nur nicht anderes hier dann. Erlebnis, dass man alleine auf eigene Faust loszieht Ja. und losfährt und gucken kann, wo man stehen bleibt. Weil sonst muss man ja auch immer fragen, kannst du mal kurz anhalten, wir möchten noch ein Foto machen. Ja. Was auch sehr schön war, wir haben eine kleine Pause gemacht und dann gab es auch noch mal einen kleinen Snack. Genau, kleinen Snack, ein bisschen was zu trinken. Ja, auf jeden Fall sehr, sehr schön und haben auch einen tollen Guide gehabt Ja. und ja, also war alles wunderbar, sehr gut. Also Unterkunft gefällt uns hier auch, echt prima. Jetzt gehen wir nochmal zum Abendessen, Ja, der Magen knurrt, the dinner. the dinner und ja, dann melden wir uns dann gleich zurück. Da sitzen wir an dem für uns bereiteten Tisch. Genau. Einfach hier diese Teller sind so toll. Ja, Wahnsinn, ne? Richtig schön. Wir haben hier einmal die veganen Samosas und eine Zucchini-Suppe. Ja, sieht gut aus. Überfuttern kann man sich nicht, aber ist ja auch nur eine Vorspeise. Moin moin. So, wir haben sehr gut geschlafen heute Nacht. Wie ein Baby, würde ich sagen. Also sehr bequem die Betten, sehr groß auch. Und ja, heute Morgen erstmal den Kamin angeschmissen hier. Und ja, schaut mal, wir haben fast vor der Tür haben wir die Elefanten. Mal ein bisschen ranzoomen. Da hinten sieht man sie. Das ist schon cool. Krass. Wahnsinn. Also wer jetzt beim Frühstück ist, der hat echt Pech. Das sind die Elefanten. Aha, jetzt weißt du, Bäume umknicken. no, jetzt weißt du, was mit dem Baum passiert ist. Ja. War nicht der Wind. Das war nicht der Wind, das waren die Elefanten, die dann letzte Nacht hierher gekommen sind. So, der hat sich erstmal einen Ast geschnappt. Oder einen Zweig. Ja, es ist leider Zeit, wieder weiterzuziehen. Wir haben eine Übernachtung hier gehabt in dem Reservat. Und ja, das liegt auch daran, oder liegt so ein bisschen an dem Preis. Wir wären gerne länger geblieben, aber die Bank sagt, machen wir lieber nur eine Nacht. War aber sehr, sehr schön. Genau, Ja, war also wir auf jeden haben- Fall sehenswert und schön. Ja, mit der Pirschfahrt. Also die bieten verschiedene Sachen an. Also
auch Reiten, also so Reitsafaris, ne, wo Genau. man dann hier übers Gelände dann mit Pferden, auch ohne Erfahrung wohl, reiten kann und so. Also die bieten so Verschiedenes halt wirklich an. Und wir hatten uns gestern für die Pirschfahrt entschieden, Zum Sonnenuntergang. zum Sonnenuntergang. Man kann auch eine zum Sonnenaufgang machen, das wäre dann um 7 Uhr. Das war uns jetzt dann ein bisschen früh, wir sind auch froh, dass wir heute ein bisschen schlafen können. Außerdem haben wir heute Morgen natürlich Eine tolle Überraschung eine schöne erlebt. Überraschung gehabt, genau. Genau. Elefanten gingen direkt bei uns. An der Terrasse vorbei, Ja, genau. Also war natürlich toll. Sind wir auch froh, dass wir nicht hier oben am Frühstückstisch saßen, sondern dass wir unten noch waren. Also insgesamt können wir die Anlage hier wirklich sehr empfehlen, das Reservat. Und ja, natürlich ist es hochpreisig, das ist schon so, aber ja, für uns einfach ein ganz, ganz tolles Erlebnis und bereuen wir auf jeden Fall nicht, hier hergekommen zu sein. Außerdem, wenn es den Tieren noch zugute kommt und ja, dann ist doch alles in Ordnung. Gut, ja, sehr, sehr schön, also können wir euch empfehlen. Wir ziehen weiter. Genau. Es geht nach Neisner und ja, da Das sind wir nächste natürlich. Abenteuer wartet. Richtig, genau. Dann würde ich sagen, bis dahin, macht's gut. Ciao.